Hallo, liebe Brettspiel-Teddy-Freunde, schön, dass ihr wieder reinschaut. Heute eine neue Folge wieder. Was ist neu eingezogen beim Brettspiel-Teddy? Ich schaue schon mal nach links. Ich schaue nach rechts. Ich kann euch was zeigen. Dann starten wir mal direkt. Los geht's. Starten wir mal mit einem kleinen Spiel. Nochmal ein Rezensionsexemplar von NSV Verlag. Das ist Snowware. Ein kooperatives Kartenspiel. Ja, zunächst mal großes Lob an NSV Verlag, ja. Ihr seht hier im Pappschuber, also keinerlei Kunststoff hier in diesem Spiel drin. Ja, worum geht's? Ihr seht ja schon, wir haben hier Feuer. Es liegen am Anfang ganz viele Feuerkarten da. Die Karten sind zweiseitig bedruckt. Eine Seite haben wir Feuer, andere Seite haben wir Schnee. Am Anfang haben wir Feuerkarten da und wir legen nach und nach, drehen wir die Karten um und versuchen mit den Schneekarten, die ja auf der anderen Seite sind, die Schneeflocke, das Feuer abzudecken. Ja, und ja, wie gesagt, wir spielen es kooperativ. Ich meine, da steht sogar drauf bis 1 plus, also ohne Grenze. Können also beliebig viele Leute mitspielen. Und so spielen wir halt Runde für Runde und die Karten können wir halt so lange wegziehen, solange sie frei liegen, so wie bei Mikado zum Beispiel. Ja, wenn die Karten irgendwo abgedeckt sind, kriegen wir sie nicht. Wenn die Karten frei zu nehmen sind, können wir sie nehmen, umdrehen und auf ein Feuerteil legen. Und so versuchen wir halt gemeinsam das ganze Feuer abzudecken. Ja, kleines, schönes, kooperatives Kartenspiel. Hier gefällt mir am besten wirklich die Verpackung. Ja, kann ich immer nur einen Hut vorziehen. Ich hoffe, mehr davon, weniger Kunststoff. Snowware. So, dann machen wir mal weiter. Noch ein weiteres Rezensionsexemplar hier. Und zwar Terra Futura. Ähm, ist ein Engine Builder. Hab's also jetzt schon mal gespielt. Gibt es momentan. Äh, auch in Deutsch. Das ist ja so eine multilinguale Version. Ja, da sind 6 Sprachen. Also in 6 Sprachen ist es verfügbar. Ja, wir können uns jede Runde eine Karte nehmen. Wir haben also Einer-Karten und Zweier-Karten, die liegen hier in der Auslage, jeweils 4. Und wir bauen uns dann hier so ein 3x3 Raster mit den Karten. Ja, hier könnt ihr das sehen. Und wenn man halt die 9 Karten oder 8, man hat ja eine Startkarte, gezogen hat, ist das Spiel auch schon vorbei. Spielt sich also relativ schnell. Je nachdem, wo wir die Karte hinlegen, aktivieren wir immer die Fähigkeiten dieser ganzen Karten. Ja, sowohl waagerecht, wie auch senkrecht und bekommen dann so halt immer hier Ressourcen, die Effekte und sonst was. Wir haben auch zu Beginn so verschiedene Aufgabenkarten, die wir dann erfüllen müssen, ja, und dann werden halt Karten nochmal doppelt gewertet. Da ist halt dieses Muster drauf, dann wird zum Beispiel die Karte nochmal gewertet, die und so weiter. Und hier kann man halt mit Karten kann man tauschen, Ressourcen generieren oder Karten geben halt Punkte für die Endwertung, ja. Kann, hier Ressourcen aufwerten, all sowas kann man da machen. Schönes, schnell gespieltes Engine-Bilder-Spiel. Auch da habe ich ein Video drüber gemacht oder kommt noch ein Video. Ich weiß nicht, ob es jetzt schon da ist mittlerweile. Ja, ich bin mir noch nicht ganz sicher. Ich muss noch 2, 3 Partien spielen jetzt. Die ersten Partien waren ganz okay, aber vielleicht kommt das wirklich, wenn man es mit mehreren Leuten spielt und wenn man halt ein bisschen häufiger spielt. Also kein schlechtes Spiel, aber wie gesagt, vielleicht muss ich mich da auch noch ein bisschen dran gewöhnen. Terra Futura erschien bei Albi übrigens. Ein kleiner Verlag aus Tschechien, meine ich, ist das. So, dann als nächstes. Ja, habe ich mir besorgt. Dream Cruise. Erschien beim Kobold, genau. In der Spiele-Schmiede wurde es halt finanziert. Ist ein Familienspiel mit Reisen und Boote. Ich habe es ja noch nicht gespielt, aber hier der Kapitän Miepe, ja, finde ich schon süß. Und hier die Stewardess, die kräftige, finde ich auch ganz putzig. Man muss, glaube ich, die Passagiere an Bord holen und die haben verschiedene Bedingungen oder Wünsche, die die haben wollen, ja, oder wenn die Ausflüge machen, irgendwie so, hier, die wollen zum Beispiel hier Whirlpool haben und Sport, ja, hier, die will auch so Entspannung haben und da muss man halt gucken, dass man sich da die ganzen Passagiere da an Bord schnappt, dann machen die auch noch Ausflüge, 1 bis 4 Personen ab 10 Jahre, dauert 45 Minuten, ihr seht ein bisschen verrammt schon der Karton, ja. Habe ich halt Gebrauch gekauft. Keine Ahnung, ob es jetzt wirklich der Bringer ist oder nicht, aber war jetzt nicht so teuer. Ich meine, 15 Euro. Und wenn es nichts ist, dann geht es halt wieder weg. Wie ich immer so schön sage, ja. Ich denke, für den Kurs kriege ich jetzt vielleicht auch wieder verkauft. Und wenn nicht, halt für einen Zehner. Ich schau mal. Ich werde es mal am Tisch bringen jetzt und dann machen wir mal eine lockere Runde in der Woche jetzt. Ich glaube, das ist so ein Spiel, was man in der Woche spielen kann. Dream Cruise. Ich mag ja Reisen übrigens, deswegen, ja, deswegen habe ich halt gedacht, das könnte vielleicht was für mich sein.
So, dann habe ich mir noch gekauft oder besorgt. So ein Stapelspiel oder keine Ahnung, Geschicklichkeitsspiel, kurz vor knapp vom Zockverlag. Bauspaß mit Augenmaß. Ja, war jetzt so ein Black Friday Deal, irgendwie für 10, 12 Euro. Erinnert mich so ein bisschen an Tokyo Highway oder, von Rita hier Man at Work, plus da keine Männchen stehen. Ja, wir bauen halt hier hoch. Ihr seht hier, die Latten haben auch alle unterschiedliche Länge. Und man muss halt gutes Augenmaß haben, um die Teile da drauf zu legen. Ja, und man nimmt sich dann halt so Balken und muss die halt hier so drauflegen und muss halt hoffen, der tatsächlich passt. Ich denke mal, das Ding wird immer höher gebaut. Ja, also so eine Art Geschicklichkeitsspiel. Wie gesagt, hat jetzt nur 10 oder 12 Euro gekostet. Ich schaue es mir mal an. Wenn es nichts ist, wie sage ich immer so schön, dann geht es halt wieder weg. Ne? Oder ich gebe es halt irgendwelchen Kindern, die da vielleicht Spaß mit haben. Vom Zockverlag, kurz vor knapp. So, was zeige ich euch denn nochmal als nächstes? 4 Spielchen haben wir ja schon. Ja, ich habe mir noch was besorgt. Ich bin noch hin und her gerissen. Die Bewertungen sind teilweise nicht so toll. Und zwar Trades. Ja, das Mini-Parks. Ich mochte ja Parks. Parks war jetzt ja auch nicht so komplex, fand ich. Und hier ist halt nochmal ein bisschen einfacher, ja. Also ein einfaches Parks. Seht ihr die Karten, ja? Hier habt ihr jetzt hier die Golden Gate Bridge und so. Ich habe gar keine Ahnung, ob die so gleich teilweise die gleichen Bilder genommen haben, aber so wie es aussieht, die Bridge hatten wir ja, glaube ich, in den anderen Parks nicht. Ähm, ja, das ist halt, wie gesagt, ein Mini-Parks, was relativ einfach noch ist. Wenn ich das richtig gesehen habe, läuft man, glaube ich, hin und her. Bei Parks war ja hinten zu Ende und dann konnte man ja halt verschiedenste Aktionen machen. Und ich glaube, hier, ja, gibt es kein Ende, ja. Man jockelt da hin und her und schaut sich da alles an. Wir haben halt hier jetzt noch Wahrzeichen dabei und müssen Wildtiere beobachten, ja. Ähm, keine Ahnung, muss ich mir auch mal anschauen. Ja, ich lasse mich halt ein bisschen immer, wie soll ich sagen, anfixen, ja, wenn da viele Leute halt schlecht reden, dann habe ich schon gar keine Lust mehr da zu spielen, obwohl der gar nicht schlecht sein muss. Deswegen, vielleicht packe ich es mal aus und wenn es nichts ist, ja, dann geht's halt weg. Ja, obwohl das war gar nicht so günstig jetzt hier. Naja, Parks. Übrigens auch bei Feuerland erschienen hier in German. So, was habe ich denn noch hier stehen? Und dann zeige ich euch nochmal was hier, was auch noch eingepackt ist. Habe ich jetzt auch während der Black Friday Woche gekauft. Und zwar, ja, Secret Hitler. Hier könnt ihr es vielleicht besser sehen. Ich hoffe, der YouTube-Algorithmus blockt mich jetzt nicht, ja. Und nein, ich habe wirklich gar nichts mit Hitler am Hut. Am Hut ist auch gut. Am Hut ist ein Deduktionsspiel. Es bilden sich halt so 2 Parteien am Tisch. Ich guck mal eben, das ist bis zu 5 bis 10 Spieler. Ich glaube, man muss halt auch mit mehreren Spielern spielen. Wir haben da halt 2 Fraktionen. Einmal so von dem Mann mit dem Schnäuzer getreue und dann einmal halt Gegenfraktion, ja. Und die bestimmen halt jede Runde einen Kanzler und der kann Gesetze erlassen. Und ich weiß nicht, die Gruppe gewinnt, wo die meisten Gesetze, glaube ich, erlassen worden sind, irgendwie zuerst. Ja, tatsächlich habe ich mich schwer getan, da zu holen, ja, aufgrund des Namens da drauf. Mag den Mann mit dem Schnauzbart halt nicht. Ja, jetzt habe ich es mir doch zugelegt und naja, besser wäre, wenn man vielleicht irgendwie anders genannt hätte. Ich will jetzt keinen anderen Politikernamen nennen, aber vielleicht nicht für jemand, der so unsympathisch war, ja. Ähm, ja, ja, ist ja noch eingepackt und wenn es nichts ist, geht's halt weg. Dann kann man es auch zurückschicken, ja. Aber so stelle ich mir halt echt lustig vor, ja. Ich mag ja auch dieses, Shamans, ja, Shamans, genau so heißt es, wo man ja auch böse Rollen hat und gute Rollen und das über ein Stichspiel ausspielt. Und an sich ist dann ja immer so ja, eine gewisse Stimmung am Tisch, das gefällt mir halt einfach, ja. Na gut, hier ist halt das Thema, naja, äh, ich pack's wieder weg. So, dann als nächstes zeige ich euch noch was. Und zwar habe ich mir noch besorgt. Oh,
Auch vor Black Friday schon. Klong im All. Ein Deckbauabenteuer. Ich habe ja das normale Klong schon da. Und hier ist halt, ja, ich glaube, das gleiche. Es sind halt andere Spielbretter dabei. Ich habe der Klong ja einmal gespielt mit dem Fabian, der hat es mir erklärt gehabt. Da geht man ja unter der Erde, sammelt Schätze ein und versucht da bestimmte Sachen einzusammeln und geht dann wieder raus. Und der andere muss dann sehen, dass er auch schnellstmöglich rauskommt, weil er den bestimmte Anzahl von Zügen nicht schafft, wo der eine schon draußen ist. Dann stirbt er halt und der andere hat halt gewonnen. Aber er kann natürlich versuchen, hier unten noch so ein paar Schätze einzusammeln. Und hier sieht es mir eigentlich so ähnlich aus, ja, das Board. Nur halt eine andere Form jetzt hier und geht, glaube ich, noch ein bisschen höher. Das andere war nicht ganz so groß. Hier haben wir auch noch so ein paar Bereiche. Ich habe es mir halt so vorgestellt jetzt wie halt Klong. Nur halt, dass man da oben im All spielt. Weiß nicht, vielleicht habt ihr das ja schon gespielt. Könnt ihr mir mal in die Kommentare schreiben. Wie findet ihr das eigentlich, ja? Und ist es tatsächlich so, dass dass das halt ein Klon ist, nur mit einem anderen Thema aufgesetzt, oder passieren da ganz andere Sachen mit dabei? Ja, schreibt es mir mal in die Kommentare, würde mich freuen. Was mich aber auch interessieren würde, ich hatte ja hier vor dieses andere Spiel, dieses Editionsspiel, ja, diesen Secret Punkt Punkt. Ja, wie steht ihr eigentlich dazu? Wie, auch wenn da vielleicht heiße Diskussionen jetzt gibt, wie seht ihr dieses Thema, ja? Sollte man da ein Spiel von machen oder auch kaufen oder gar nicht? Bin mal gespannt, wie die Meinungen jetzt so sind, ja? Muss man sich schämen, wenn man so ein Spiel hat? Oder geht man da jetzt rechts? Keine Ahnung. Würde mich mal interessieren. Schreibt es mal in die Kommentare, ja? Wie seht ihr das eigentlich, wenn man sich da so ein Spiel holt? Na gut, dann passt auf euch auf, bleibt gesund hier wieder, ja? Schmeißt den Corona raus und lasst ihn nicht rein. Und wir sehen uns im nächsten Video. Euer Olli vom Brettspiel Teddy. Tschüssi. La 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 la